Achtung, scheiß Zombies da unten. Oh ja, da kommen ein paar. Nein! Nein! Wow! Oh. Weg! Zum Glück hat irgendjemand eine Schrotflinte. Ja, zum Glück hat irgendjemand eine Schrotflinte. Finde ich also wohl. Du, aber da hat es ja wirklich massenhaft Zombies. Einfach, was es nicht hat, ist massenhaft zu essen. Oh, jetzt hast du mich erschreckt. Ich glaube, jetzt sind wir zuunterst. Kukinator, du siehst, wenn du da bist, wir können dich holen. Ja. Wo sollte ich das killen? Ich hab keine Ahnung. Was killen? Ihr Skills. Keine Skills? verfügbare Punkt. Ich würde entweder etwas, wo aufs Schiessen geht, oder nein, du bist zwar noch mit Archery, also mit dem Pfeilbogen. Nein, ich bin schon mit dem Gewehr unterwegs jetzt. Bist du mit dem Gewehr unterwegs? Also da gibt es irgendeinen Skill, den ich jetzt leider nicht weiß, wie er heißt, aber da weiß vielleicht der Judy, dass man kann das Zeug skillen. Hey, da hinten kommen sie! Skarasnik, da hinten kommen sie! Wo, da hinten? Ah, da. Es sind ein Warte. Paar. Du bist gefragt. Ja, einen Wo habe ich. ist das noch Pharaoh dort hinten? Nein, oder? Der rennt da. Was? Achtung, Achtung, Achtung. Der ist im Fall nicht gelb. Siehst du den? Der da. Oh, der! Was Ja, ist das für habe einer? ich Ich hab ihn nie gesehen. gesehen. Fuck, der ist wirklich nicht geil, aber Oh, und ich habe ihm schon zweimal in den Ring geschossen. Irgendein Shirt. Sehr schön, er liegt. Ja, aber Gut das ist- gemacht, Skara, gut gemacht. Danke, aber Jetzt darfst du danke. den Rest mir lassen. Aha, okay, der halt nicht. Ist gut, den haben wir gut gemacht. Den haben wir gut genommen. Ja, aber was ist das für einer gewesen? Puh, keine Ahnung. Einer mit gelben Augen. Also Pharaoh. Ich habe die gelben Augen nicht gesehen. Schau mal da, was es da hat. Ja. Wenn ich jetzt im Fall schnell AFK muss. Dann haben wir Überlebst du das das ohne mich? Nein. Aber es ist im Fall echt jetzt gerade, es tut mir leid. Ja, in dem Fall. Ist es so, wie es ist? Aber weißt du es? Nein, was? Ich muss eh auf. Komm, wir gehen doch schnell auf den Gablat. Ich bin so mega voll im Fall. Also ja, da finde ich eine gute Idee. Ich auch. Ich bin auch übervoll. Komm, wir gehen hier durch rauf. Nehmen wir da nur noch schnell das mit, was da innen hat. Dann können wir nachher den Kukinator grad mit runternehmen. Ja, komm, wir gehen hier rauf. Weil ich würde sagen, wir können uns jetzt einfach da die Also Stege ich habe das Gefühl, da unten ist noch irgendwo ein Schatzraum. Ja, da habe ich schon auch das Gefühl. Ich bin so Oh. voll, ich krieche da rauf. Hä? Ich krieche da rauf. Ah ja, ich sehe, du bist wirklich am Rumkriechen. Also ich bin auch recht voll. Kann ich noch... Ah, weißt du ja, ich kann mal ein bisschen Katzenfutter Ich kann mal grad so essen. Ich muss schnell raus da. Guide to Archery Volume 7, das wäre vielleicht etwas für den Kukinator, wenn wir dann dich haben. Ich weiss im Fall nicht, wo wir her müssen, wo wir raufkommen, wo wir Da rauf sind müssen. wir, Ich bin bei den Velos. Ja, Komm, wir wir probieren den müssen Weg unterwegs. zu den Velos zu finden. Da geht's runter, runter wollen wir nicht. Dort hinten ist noch so ein Abstellraum. Wir sind voll, das ist schon richtig, dort, wo du herkommst, irgendwo dort muss es gehen. Aber wir sind eigentlich von da Wir sind im Silo innen. Bist du sicher? Wir Nein, da sind geht's von ja runter. Aber da hinten geht's wieder rauf. Ah nein, halt. Mal da kommen wir die Leiter nur. Komm, Im Silo-Raum innen, ja genau, irgendwo ist die Leiter. Da Ah. hat sich irgendwo eine Leiter gehabt. Da. Da hat's ein Loch, wo man runterfallen kann. Und jetzt weiss ich halt einfach nicht, wie hoch hoch. Jetzt sind wir einfach mal zuoberst, hä? Zuoberst sind wir nicht gewesen, meiner Meinung nach. Aber, Nicht? Sag jetzt nicht, aber ich weiß es nicht. Da sind wir sicher nicht durchgekommen. Da sind wir eins weiter runter gewesen. Wir haben doch noch so ein Fenster, das Also, ist doch so ja. ein Sprengkopf gewesen. Ja, also ist gut. Eins runter noch, hä? Ja, genau. Oh, zu weit runter. Ah, verdammt! Ich bin runtergefallen. Und jetzt? Musst du das Bier zahlen? Nein, ich habe das Bein gebrochen. Okay. Für das müssen wir auch irgendetwas einführen. Der bricht auch noch ans Bein. Nein, das ist jetzt also, seit langem habe ich wieder einmal das Bein gebrochen. Jetzt gehe ich gerade zweimal runter. Was läuft? Doppelbier. Aber zum Glück kann man nur ein Bein brechen aufs Mal. Hey, wieso komme ich da nicht raus? So. Okay, jetzt welcher Weg? Welcher Weg? Jetzt also eins weiter auf der zweiten obersten Stufe, nachher raus. Du findest den Weg, ja genau. Ich muss mir einen Schienen craften. Dann rauf. Da rauf. Ja, ich bin gerade nicht sicher. Ich glaube, geh mal einfach rauf. Rauf ist zwar echt nicht die schnellste. Nein, da sind wir nicht rauf. Kann ich mir eine Schiene craften? Schiene. Was brauche ich? Klebband. Merde, ich habe kein Klebband. Ich habe Klebband. Ah, jetzt sind wir da. Ich bin bei den Autos. Ja, jetzt bist du richtig. Und jetzt raus und dann findest du es gut. Oh. Weißt du was? Ich tue jetzt. Also ich bin schnell AFK. So. Ja, ist gut. Ich tue da mal die Autos voneinander nehmen. Kommen ja eh nicht mehr vom Fleck. Kuchinator, bist du da? Ja, ich bin noch da. Du tönst mega abgepisst. Warte. Wo bist du denn? Was ist denn? Hä? Was ist denn? Wo stehst Ja, bei den Velos. du? Gut, ich komme gerade hoch. Okay. Aber ich bin eben langsam, weil ich habe keine Schiene und ich habe das Bein gebrochen. Hoffentlich hat das Karasnik jetzt das Klebband irgendwie neu da. Oh, leckst du mir, ich komme nicht vom Fleck, weil ich so überladen bin und das Bein gebrochen habe. Wow! Hey, wirklich. Kein Millimeter weit komme ich irgendwie, habe ich das Gefühl. Ich bleibe sozusagen stehen. Obwohl ich vorwärts gehe. Ich komme gerade. Was, bist jetzt du auch noch weg? Haben mich alle allein gelassen Du bist jetzt. ganz allein. In der bösen Welt. Ah, das Karasnik gesehen, er hat sich dort, weißt du was, der hole ich jetzt gerade dort oben runter. Ah, da bist du ja. Sehr schön, alle da. Aber ich gehe jetzt sehr schnell zu der Kiste hin, weil ich muss mich abladen. Und ich hoffe, dass es in dieser Kiste jetzt noch ein Klebband hat, dass ich mal mein Bein kann verschienen kann. Oh, die sind ja beide leer. Ah nein, sind's nicht. Gut, okay. Hey, da hat's ja noch Zeugs drin. Archery Level 7. Ich wollte schnell schauen, ob ich das selber brauche zum Lesen. Archery, wo haben wir's? Archery, the Art of Mining. Da, Ja, da. Ah, sehr schön. Hallo. Ich bin bei den Kisten. Ja. Und bin da jenes Zeug am reinschmeissen. Und die Frage ist jetzt halt eben, was brauchst du, damit es für dich besser läuft? Ich weiß es selber nicht. Also ich bräuchte Klebband. Also. Was ist dein Problem? Mein Problem ist, dass ich Irgendwie alle 5 Minuten die ganze Zeit stirbt, dass ich immer die falsche Taste nicht drücke, das ist mir mühsam. Also gut, die falschen Tasten drücken, das ist Gewöhnungssache. WASD rechts und links, hä? Mit Ja, schau rechts- mal, es ist halt so ein bisschen. Ich muss die meine ganze Tastatur neu überlegen, wegen. Nicht gegen Seven Days to Die, aber das Spiel hat es wirklich geschafft, so eine Steuerung so beschissen wie es möglich zu belegen. Nicht böse gemeint, aber ich kenne andere Spiele, wo das viel besser gelöst worden ist, und da ist wirklich recht mühsam gelöst. Ist doch Standard-Tastaturbelegung, wie jedem Nein, anderen nein, Game. nein. Also ich brauche nur Nein. WASD, was brauchst denn du sonst noch? Ja, zum Beispiel Säckeln muss man ja noch die Taste drücken. Shift, jawohl. Shift. Und das ist auch mir. Ach, egal, ich verstehe. Gut, also, weißt, ich verstehe schon, es ist ein bisschen Gewöhnungssache mit. Jungs, ich mache für heute Feierabend. Ich bin nicht gut drauf. Ja, ich hör's. Wow, bist auch grad schnell weg. Okay, schade, aber ist gut. Schau, das nächste Mal kommt es schon wieder besser. Ja. Wir tun vor allem, hey, denkt dran, beim Looten Zeug für ihn wegzutun. Ich habe gemeint, wir haben das letzte Mal gemacht, aber ich habe vorher zum Beispiel Haben den Vierer. Haben wir? Ich schaue nachher in die Basis. Hast du eine Kiste gemacht? Ja, aber wollen wir denn die Ja, ganze Rüstung? da, nein, hey, Skara, da. Ah, die sind. Da hat zwei Kisten. Ja, ich habe vorher noch grad Zeug verkauft im Fall. Eben, genießt es noch. Aha, danke, danke. Du auch. Schau auf dich und Ja, bis mach zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Tschüss. Ciao. Und Skara, ich bräuchte Klebband. Habe ich jetzt gerade die Kiste da? Warte noch grad schnell. Ja, das ist okay, ich kann warten. Ah. Anstatt Knarre nimmt er das sonst gescheiter Pistole. Guck genau, du bist noch da. Nein, er hat sich, glaube ich, wirklich verabschiedet. Die Pistole ist doch recht mächtig, finde ich. Ah, da hat's noch Farbe. Ah. Hast du Klebband bekommen? Ja. Sehr gut. Und ich brauche jetzt auch noch Stoff. Warte schnell, wo hat's denn, wo habe ich jetzt den Stoff? Stoff habe ich eigentlich nicht da, habe ich gemeint. Ja, ich habe auch. Und da hat's einen Steinspeer Level 3. Also, ich weiß nicht, aber der ist einmal nicht schlecht. Hey, wo finde ich den Stoff? Hallo? Also, der Judy macht Eisenspeer Level 3, oder? Also ich habe mal einen von ihm. Mach ich schon drei? Ich weiß gar nicht. Ah, zwei. Ah. Nein, zwei habe ich. Drei kann ich machen. So. Dann könntest du mir bei Gelegenheit einen fabrizieren. Kann ich bei Gelegenheit, ja. Den Rest aber nicht. Also, ich hätte sonst auch nichts dagegen. Und ich glaube, der Kukinator hat auch nichts dagegen. Und einen besseren Bogen würde ich auch noch nehmen, ich weiss nicht, ob ich das bauen kann selber. Oh Mist, ich sehe gerade, ich habe keine Pfeile mehr. Oder fast keine Pfeile mehr. Du, wir haben im Fall das da noch nicht fertig gelootet. Ja, ich weiss, gehen wir wieder. Ich bin bereit. Ja, ich bin bereit. Ah, warte, ich lasse das Holz auch noch da. Ich brauche das Holz doch nicht. Du hast Holz dabei. So, 1000, also viel zu viel, ja, auch 3000 Steine dabei, also viel zu viel. Okay. Aber- Ja, das müssen wir einfach nicht beide mitnehmen. Und brauchst du jetzt noch Pfeile? Ja, ich einfach nur noch 14 Eisenpfeile. Also nimm da aus der Kiste raus, jetzt noch 97, oder warte, ich nehme es mit. Nein, komm. Ich lasse meinen Bogen auch grad da, ich lasse meinen Bogen auch da scrappen, den noch grad. Ah, sehr Kiste. Sehr gut. Okay. Ich habe nicht mega viel Munition, aber... Du hast ja natürlich das Antibiotika gefunden, so geil. Ja, sag ich ja. Das ist gut, das ist wie Antibiotika, einfach auf natürlicher Basis, weißt du, so Bio. Homöopathisch. Vegan. Ja, genau. Homöopathisches Antibiotika. Also jetzt irgendwo da unten muss... Ich behaupte, da unten ist noch eine Schatzkammer. Gehen wir wieder runter. Ich denke auch. Und die wollen wir. Judy, was machst du? Etwas rumbröseln in der Basis? Im Moment bin ich gerade am Gärtlern. Ja, das ist super, mach weiter. Game Rocker? Ich bin da. Aber weißt du, ich bin verschinnt mit meinem Bein. Wahrscheinlich bin ich darum nicht so schnell. Da geht's. Aha. Folge mir. Ja, ich folge dir. Oh, Ich habe nur falscher Weg. Dort wär's eben noch raufgegangen. Achtung, da bin ich das letzte Mal runtergefallen und haben mir das Bein gebrochen. Das haben wir. Jetzt gehen wir ganz runter. Da sind wir jetzt gewesen, oder? Ja, ich glaube eben, Da mit dem der Loch Schatz sind wir gewesen. ist da oben. Ich bin voll nicht sicher, wo der Ferrol ist unten war. Aha, aber dann müssen wir ganz runter. Ja, es geht ja da durch noch. Da sind wir durch. Komm, wir gehen wieder weg, wo wir sind gegangen. Wo dann finden wir raus, wo wir schon waren und wo nicht. Ungefähr. Also von da sind wir jetzt gekommen, von da hinten. Ja, genau. Da haben wir jetzt am Schluss das Zeug gelootet. Und da haben wir jetzt alles gelootet. Bookcases, Nightstand, Kübel. Kübel ist nicht gelootet, sicher. Ja, da könnte man noch jenste Nester voneinander nehmen. Und der Warte, ich Schreibtisch. gebe dir schnell etwas. Ja. Weil ich kann das von Natur aus. Hast du eine Bandage? Ich kann die Ah. produzieren. Ich nicht. Das wollte ich können. Gut, Ja, das macht Sinn. das haben wir auch alles gelootet. Da ist auch alles gelootet. Da bin ich nicht gewesen, aber da bist du gewesen. Ah nein, da bin ich durch. Gut, also. Da hinten? Was ist da hinten? Wir sind da in das Loch rein vorher gegangen. Da sind wir noch nicht gewesen. Da ist irgendwie Schauen wir da etwas schnell auf. Da ist etwas explodiert. Siehst du das? Ja, ich sehe das. Ich nehme da mal ein bisschen Eisen mit. Aha, das ist der Tunnel, wo wir vorher sind reingekommen. Das ist ja ein Lift. Nicht auf, nein. Bringt aber auch nichts. Aber das ist schade. Wir können lieber Eis abbauen, nachher, wenn wir gerade gezielt. Also, das heisst, wir müssen rauf. Ich habe das gesagt. Also jetzt gibt es da noch das Loch, aber wenn ich das richtig gesehen habe, geht das jetzt noch in den Raum rein. Da sind wir ja vorher hinten. Oh, Da nein, da sind geht's wir noch vorhin weiter. durch, ja. Und das da ist der Da Lift. sind wir jetzt aber gerade gewesen, hier. Ja, Genau. genau. Da geht es nicht mehr weiter runter. Nein. Ja, du hast recht. Ich gebe sie recht. Wir müssen rauf. Da hat es eine Ah, Leiter. Da hat's eine Leiter. Ja, warte. Ah, da, Ganz auf das Dach. Schau mal. Wo bist Da. du? Bist du schon da oben? Nein, ja, ich gehe jetzt einfach da schnell die Leiter. Es hat eine Leiter da in diesem Nebenraum drin, die mega weit rauf geht. Im Nebenraum? Oh. Ah, das ist die Tür. Ja, ist gut, ist nicht. Kann nicht sein. Gut, wollen wir jetzt ganz raus? Nein, ich wäre jetzt da ganz rauf. Aber ich check Ja, gerade gut, wieder go, nicht, go, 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 go. wo du bist. Ah, du bist doch da. Gut. Ich bin bei dir. Jetzt geht's ja da. Da Ja, aber dann hinten müssen wir geht's jetzt noch durch das, weiter. ja, aber das Panzerglas durchklopfen ist im Fall. Nein, das da ist im kein Fall kein Panzerglas. Ah, also. Ah ja. Stinknormales Glas. Sind wir aber auch schon gewesen. Aber irgendwo. Da geht's rauf, ja genau. Wo? Wo? Da. Ah, da. Ja, das ist da, wo wir vorher gesagt haben, jetzt gehen wir zuerst runter. Genau. Okay, das haben wir auseinandergenommen. Da hinten ist noch Garbage. Ja, wirklich Garbage. Irgendjemand klopft sich einen durch. Ja, das ist ein Scrap und. Also kein Brasso liegen, hä? Niemals. Da klopft sich einer mega durch. Gehst du da hinten schauen? Ich geh mal Ja, schauen. ich bin schon dran. Top, zwei, hey, ist doch gut. Und noch Painkiller, wow, da kommt ja einer! Ist schon Ah, der gecrossed. den habe ich nicht gesehen. Sehr schön. Sehr schön. Sie gehen schon geil her, die Zombies. Ja. Ich nehme es. Und wie gesagt, ich habe eben einfach einen geilen Knüppel. Also ist das mit rechts oder mit links? Das war jetzt mit rechts gewesen. Ah, der hat sich da. Ah, schau, safe, da. Ja. Das sieht gut aus. Ich habe Lockpicks, aber nicht viel. Also, willst du du mal mal. locken? Ich Ich tu tu mal da, rechts anfangen. ich tu da mal. Oh nein, ich habe sie draussen gleich doppelt. Echt jetzt? Ich warte, Ja. ich habe dabei. Ich habe dabei. Ich habe sie auch draussen gelassen. Einmal mit Profis. Ja, Wie viel hast du gehabt? 5000 mehr. Warte. Gibt es da nicht einen schnellen Ausgang? Doch, also es ist nicht weit bis raus. Ich schlage mal den einen auf, geh Lockpicks holen. Ja, mal, es geht im Fall nicht so einfach. Ich komme das zweite, Nein, haben 5000 mega schnell aber- weggemacht. Also mega schnell ist anders, aber. Nicht so langsam. Wir haben Zeit, es ist erst 4. Ja, ist Aber nein, das ist schon Banner-Modus, ein bisschen gemütlich und so. Etwas trinken dazu. Nein, komm, das schießt mich an. Das ist wirklich der zweite Weg jetzt. Ich komme wieder Ruhe. Ich komme dir helfen. Ja, hast du ihn ja schon fast. Sehr gut. Also, ich mache hier weiter. So ein Scheiß. Hat's nichts drin gehabt? Ja, ein Stun-Button, wo Level 1 ist, wo ich jetzt scrappe. 22 Eisenpfeile und ein Level 1er Wooden Bow. Also, diese Pfeile nehme ich gern. Ja, ich weiss. Kannst du dich ein bisschen über, dass ich draufschlagen kann? Ah, es geht, es geht, es geht. Da hat es jetzt die geile Sachen drin, oder? Da muss ich jetzt die geilen Sachen drin haben. Ich werfe ein Schrotflintenrezept. Also, da könntest du eine geile Schrotflinte So eine craften, meinst Pump-Action mit 7, 8 Stück Schuss. du? Willst du schauen? Polymer String, keine Ahnung, was es kann. Ja, es ist jetzt nicht gerade hure geil, also es ist einfach niemals mehr. Sehr gut. Der Pfeil, den du machst, ist mir ein bisschen im Weg, aber es ist ganz gut. Ja, der Pfeil ist, denke ich, extra als Orientierung da. Dass ich weiss, wo rechts ist. Ah, nein, links. Wo ist er jetzt drin? Rechts oder links? Links. Da hat sich Ah, Freiheit! Ja, Endlich sind wir in der Freiheit. Ah, da jetzt noch eine grobe Kiste. Munitionsbox. Ja, gerade Die mal drin. kannst du anschauen. Ah, ja. Komm, 170 Schuss Schrotflinte-Munition. 7 Schuss, einfach nichts. Schwach in dem Fall. Hast du etwas für mich drin gelassen? Nein. Gut. Nein, ja, warte noch schnell. Ich tue dir noch diese Pfeile rein, kannst du die haben. Ja. Jetzt So, da hinten hat's noch so zwei Türme, oder wie man dem auch immer will sagen. Was, Türme? Die da? Ah, die Raketensilo? Sind das die? Ja, das sind die Raketensilo. Du kannst dort... Warte, geh mal runter. Wir können runter. In die Stacheldraht rein. Ah, ich hasse Stacheldraht. Schau, da geht's runter. Ah, da geht's einfach auf die Rakete. Hat's etwas in der Rakete drin? Oh, ich komme da nicht mehr. Mist. Oder ich Rams, keine Ahnung. Schau mal auf. Geht das nicht? Wow, das ist ein 7000er. Wow, die Rakete ist 10.000. Komm, vergiss es. Ist gut. Also ich glaube jetzt nicht, dass da... Ich behaupte, das ist nicht die Rakete. Geht jetzt in der Regel 8-fach Schrotflinte. Ja, genau. Ja, genau. Ja, also, hey, wir haben die Militärbase gelootet und da kommt schon wieder ein Zombie. Hörst du es? Siehst du es? Ja. Schiess es ab? Gut. Also da auf dem Dach oben in der Mitte bist du gewesen. Da auf dem Dach sind wir gewesen, ja, dort hat's nichts. Ah, warte schnell, aber es hat noch jenste Autos, die ich eigentlich wollte, voneinander nehmen. Also ich scrappe da ganz schnell da die Ding da oben. Das gibt doch so die Elektronikbauteile und so. Die brauchen wir jetzt eigentlich nächstens, oder? Da unten in der Garage hat's ja auch noch Autos gehabt, die ich hätte eigentlich wollte voneinander nehmen. Ja, aber komm, aha, es ist jetzt im Fall da nebendran jetzt gerade eine Garage. Also so eine richtige Garage. Oder wenn wir sie auseinandernehmen noch, wenn wir schon da sind. Wenn wir schon. Also hast jetzt du einen Schraubenschlüssel dabei? Ja. Ich höre eben schon wieder irgendjemand ein Zombie klopfen. Nein, jetzt bin glaube ich gut am Zeug abbauen ist. Ich glaube, wir brauchen noch Motoren, bin jetzt aber nicht sicher. Gut, Motoren wär schon Auto. Ich gehe mal da unten den Lastwagen gehen, Ich komme nachher grad runter, falls du das noch nicht von gemacht hast. an. Einfach weil ich das gerade geil finde, so einen Lastwagen von anzunehmen. Aber weißt du, da unten musst du im Fall nicht. Es hat genau Zwei ein Auto und der Last. Und ein Lastwagen. Ah, das ist der Lift da. Okay. Also das lohnt sich nicht. Dann gehen wir lieber nachher. Also nimm den Lastwagen jetzt schnell auseinander, wenn du schon da unten bist. Hey, ich höre aber schon wieder Zombies. Ist auch das Zombie-Spiel, hat es immer Zombies. Weißt du was, ich habe Angst. Also ich Mach höre das einfach nicht. das Zeug auseinander. Da hat wirklich ein Zombie. Das bist du jetzt aber am Töten, oder? Ich brauche Hilfe. Echt? Es ist ein Zombie. Gut. Eins gegen eins, das ist schön fair. Eins gegen eins, Mann, ist verloren, ey. Schau mal, ey, deine Fresse hat die verloren, ey. Oh, noch einer ist eins. Noch einer ist eins gegen eins. Ich will sagen, ich gönne nochmal eins im Fall. Also, Warte, ich schau mal, ob es irgendwo Horror rum. Hey, jetzt rennt er auch noch. Das geht aber zu weit. Hä? Hat mir im Fall eins gehauen. Hat er getroffen? Echt? Boah, der hat im Fall viel. Ah, Zombies? Ja, echt viel! Ich komme, ich Ich sollte komme. schon etwas essen. Ja, was ist schon easy. Ich sollte